Okay, Mann, habe die Ehre. Munter geht's weiter bei Skyrim. Und jetzt im Jahr 2024. Löwin, weiter geht's. Ja, pass auf, mein Haus hier Blick. Ein bissel gar kahl, oder? Da müssen wir noch ein bissel nachhelfen. Damit er ein bissel wundig ausschaut. Geht was? Wahrscheinlich nicht, oder? Ein Fassel. Scharnier und Eisenbeschläge. Wobei, ein Tisch, sagt er dazu. Ich liebe die kühle Luft. Schön wenig Quatschnick. Sie ist anregend. Vielleicht liegt es an meinem Nordblut, aber sie gibt mir das Gefühl, lebendig zu sein. Lederstreifen. Na gut, machen wir später. Das waren meine zwei Tische, oder wie? Na gut. Zumindest ein bissel was. Pass auf, wo ist die andere hingekommen? Geht die wieder drum? Mir wurscht, wir gehen. So, wie schaut da aus? Es ist finster Nacht, gell? Wie immer halt. Und bei später Stunde dann mal schnell Nägel basteln. Barren hab ich, Simi. Eisenbeschläge, Scharnier, ein Schloss. Was brauchst du noch? Passt schon. Da sind die Barren fort. Aber basteln wir später. Wie schaut denn da aus? Jenseits der Stille. Wegen der Mutter der Nacht. Aha. Die zweimal Feuerbolzen. Tolfdir. Zweck dem blöden Stecker. Gehen wir da um, ja? Wo mal? Tolfdir, ich komm jetzt. Ja, wo ist die jetzt? Tolfdir? 10 Fassel? Falmerbuch? Geht um. Irgendwann findest du schon, der was möcht. Was ist der für ein Säufer? Kommt der her? Langhaus des Jarls. Da sind wir, Jarl. Hast du was für mich? Meine Aufgabe ist es, dem Jarl zu dienen und nicht meine Zeit mit Reden zu verschwenden. Eben, dann quatsch nicht. Ja, da ist ja der Jarl. Mögen die Götter über eure Kämpfe wachen. Jarl Kralda, warte mal. Dank der Unterstützung des Kaiserreichs wird Winterfeste im Nu wieder auf den Beinen sein. Sei blöde Geschicht. Erzähl mal's. Leider ist die Stadt Winterfeste, die ihr vor euch seht, nicht gerade sehr imposant. Doch ich kann euch versichern, dass sie in ihrer Blütezeit etwas ganz Besonderes war. Eine frühe Hauptstadt Himmelsrands, wisst ihr? Unglücklicherweise hat die Oblivion-Krise Winterfeste in Mitleidenschaft gezogen, in mehrfacher Hinsicht. Dann verschluckte der große Zusammenbruch einen Großteil unserer geliebten Stadt. Vor etwa 80 Jahren geschah ein schreckliches Unglück. Die Klippen, die das Geistermeer überragten, brachen zusammen und rissen einen Großteil von Winterfeste mit sich. Die Akademie blieb bei alledem so gut wie intakt. Viele Überlebende waren argwöhnisch. Manche glaubten, die Magier stünden hinter dem Ganzen. Andere meinten, sie hätten es zumindest verhindern können. Erzmagier Aren versicherte mir, dass seine Leute nichts damit zu tun haben, und ich glaube ihm. Doch Winterfeste erholte sich nie davon. Vor etwa 80 Jahren geschah ein schreckliches Unglück. Nein. Die Klippen, die das Geistermeer überragten, brachen zusammen und rissen einen Großteil von Winterfeste mit sich. Wie schaut du aus? Heilung? Ganz gut. Bleibt auf der Hut. So, bleibt auf der Hut. Und wo bin ich? Du Kuttenbrunzer. So, wir wollten ja eigentlich zum, wie hat der geheißen? Tolfdir? Endir? Keine Ahnung. Das frostige Feuer. Pass auf. Da sitzen wieder die Hänger auf der Stang. Ich mache nicht gern Geschäfte mit Azuras. Ach so, das war die Nummer. Macht schnell. Der war doch der Spinner, der nicht plaudern wollt. Vielleicht mag er jetzt. Da is mein Kumpel. Geht jetzt was? Wie? Gab es sonst noch was? Es wäre wohl unangemessen, euch zu fragen, wie ihr das bekommen habt. Also lasse ich es lieber. Genau. Ein Steinabrieb also. Seltsam. Ich hatte Notizen erwartet. Nimm das, was kriegst. Ich verstehe. Jetzt lasst mich einmal einen gründlichen Blick darauf werfen. Hier drüben bitte. Kalia, so war sie. Die mich gerettet hat. Warte mal. Muss ich mir kurz den Geldbeutel retten. Das ist Wobei, vielleicht gar nicht so gut. Aber auch sehr beunruhigend. Dann dreht er durch. Es sieht so aus, als hätte Gallus schon monatelang Zweifel an Mercer Freys Loyalität gegenüber der Gilde gehabt. Gallus hatte begonnen, einen übermäßig üppigen Lebensstil und die Ausgabe großer Summen Goldes für Privatvergnügen aufzudecken. Steht in dem Tagebuch, woher sein Reichtum stammte? Ja, Gallus scheint sicher zu sein, dass Mercer unbemerkt Geld Löwin, sagst du was? Halt die Schnauze. Gilde abgezogen hat. Sonst noch etwas, Enthir? Irgendetwas über die Nachtigallen? Die Nachtigall. Ja, hier ist es. Die letzten paar Seiten scheinen das Versagen der Nachtigallen zu beschreiben, wenn auch nur in groben Umrissen. Gallus erwähnt außerdem wiederholt seine feste Überzeugung, dass Mercer etwas entweiht hat, das man das Dämmergrab nennt. Die Schatten mögen uns schützen. Dann stimmt es also. Ich kenne das Dämmergrab. Also, Kalia? Was ist das? Du sprichst erotisch. Ich war nie eine Söldnerin und habe meine Dienste nicht verkauft. Das kann ich nicht sagen. Wichtig ist jetzt, dass wir eure Übersetzung sofort an die Gilde übermitteln. Lebt wohl, Enthir. Mir fehlen die Worte, um... Schon gut, Kalia. Ihr braucht kein Wort zu sagen. Sprich mit Enthir. Du, sag mal, Kalia. Geht du mit mir mit? Ja, Monique. Hört zu, ich will nur, dass die Gilde die Wahrheit erfährt. Sie haben Kalia respektiert und sie hat etwas Besseres verdient. Tut, was ihr könnt. Ihr tut mir damit einen persönlichen Gefallen. Wenn ihr Schwierigkeiten habt, gestohlene Waren loszuwerden und zufällig in Winterfeste seid, dann besucht mich an der Akademie. Ich habe gelegentlich schon mit fragwürdigen Gegenständen zu tun gehabt und ich werde sehen, was ich tun kann. Aha, der kennt sich damit aus. Wenn ihr mich noch einmal braucht, findet ihr mich in der Akademie. Ja, ich weiß schon. Wir müssen nach Rifton eilen, bevor Mercer der Gilde noch mehr schaden kann. Wo möcht ihr hin? Nach Rifton? Gab es sonst noch was? Ihr seid schon so weit gekommen. Da wird es nichts schaden, wenn ich das nicht länger vor euch geheim halte. Das Dämmergrab ist der Tempel von Nocturnal. Das ist der Ort, den die Nachtigallen geschworen haben, mit ihrem Leben zu verteidigen. Alles, was für Nocturnals Einfluss steht, befindet sich in den Mauern des Dämmergrabs. Jetzt hat Mercer offenbar seinen Eid gegenüber Nocturnal gebrochen und das besudelt, was er zu schützen geschworen hatte. Das habe ich auch gedacht, als Gallus mir zum ersten Mal davon erzählte. Ich glaube, mit der Zeit werdet ihr verstehen, was ich meine. Als Nachtigall habe ich im Hinblick auf das Dämmergrab Verschwiegenheit geschworen. Ich weiß, dass die Gilde Vertrauen nicht gerade fördert, Aber ich muss euch dennoch bitten, mir weiter zu vertrauen. Ich gehe nach Rifton und erkunde die Lage. Vielleicht finde ich heraus, was Mercer vorhat. Wenn ihr soweit seid, trefft mich in der zersplitterten Flasche. Bis dahin möchte ich euch dies hier geben. Es hat Gallus gehört, aber ich glaube, unter diesen Umständen wäre er einverstanden. Wenn die Gilde keine Vernunft annehmen will, dann müsst ihr das vielleicht. Vernunft. In mir is koa Funken Vernunft. Angebot beim Wort, was? Gut. Die Verfolgung. Was hab ich jetzt gekriegt? So, ich gar net aufgepasst. Die dreien ma ständig Klumpen geben, ich weiß gar net was. Was sin neie Waffen? Was hat ma die gegeben? Der Stab des Magnus, den wollt ich abliefern, eigentlich. Mehrunes Klinge. Na gut, scheiß drauf. Hört ma schon irgendwann auf. Was is mit dir los, du da unten? Azur musste wegen dem Kaiserreich wegziehen. Du, gell, du musst ins Bett um die Zeit. Aber wir dürfen bleiben. Und? Hat Delvin Eine Nachtigall. Ich suche immer alle möglichen Waren. Ja, such aber woanders. Bringt mir, was auch immer ihr nun findet. Und ich sehe. Hey, was soll denn das? Nelacar, da fliegt der Duff rum. Chefin. Die Suppe is fort. Ich verkaufe so gut wie alles, wenn es Also, den hab ich gefunden. Fehlt mir grad der Typ mit dem Stab. Der da hinten irgendwo. Tolfdir. Scheinbar da hinten. Jetzt hat der Düsen da hinten. Da, wo die Winde toben. Meine Mutter war eine starke Frau. Sie stehen da draußen, was ist da los? Sie ist diejenige, die mir meine Schwertkampftechniken beigebracht hat. Also irgendwie hab ich das Gefühl, ich hab Probleme. Könnt ihr euch das vorstellen? Tolfdir, da ist er. Ja, die Socke. Ihr habt überlebt. Dann habt ihr das Ding also? Das Ding. Hoffen wir, dass dieses Ding so mächtig ist, wie die Psijics glauben. Ja, Mann. Muss ausprobieren. Wo ist Mirabelle? Sie hat es nicht geschafft. Als sich herausstellte, dass wir zurückfallen mussten, blieb sie zurück und vergewisserte sich, dass es allen anderen gut ging. Seht selbst, Ancanos Macht wächst. Wir können die Magie, mit der er sich schützt, nicht durchbrechen. Ich hoffe, euer Ausflug nach Labyrinthion hat sich gelohnt. Aber selbstverständlich. Ich bin direkt hinter euch. Warum hinter mir? Überraschen, wenn auch nur einer von uns diese Sache. Du damit nicht, oder wie? Wir hätten dieses Ding nie hierher bringen dürfen. Dringe mit Hilfe des Stabs des Magnus in die Akademie ein. Wir hätten dieses Ding nie hierher bringen dürfen. Mensch, Quatsch nicht. Wir hätten dieses Ding nie hierher bringen dürfen. Bumm, die bringt was. Alter, weg mit dem Ding. Ich brauch ja Messer. Wenn du warst, oder wie? Sergius, geh lieber. Er wird gleich blutig da drin. Neera? Die schaut mich grad blöd an, gell? Die Halle der Elemente. Was geht denn da? Ancano. Klang das dazu schon, oder? Wo schimpft denn ihr? Hey Mann, dein Problem oder was? Und ihr glaubt, etwas dagegen tun zu können? Er beschäftigt. Versuchen. Ich stehe über euren jämmerlichen magischen Versuchen. Ihr könnt mir nichts anhaben. Aha. Der Stab! Wendet ihn auf das Auge an! Der Stab des Magnus. gebt noch immer nicht auf? Nun gut. Dann kommt. Seht, wozu ich jetzt in der Lage bin. Was is des für en fauler Zauber? Ancano. Pass uff. Der Murz is schun do. Ja, sie zwar. Pausieren oder was? Die faulen Säcke. Pass uff, ich muss driwwer gehn, aber ich hab nix. Ich hab des Gefühl, es macht keinen Schaden. Bitte dafür, ne? Ihr wagt es, mich euch umbringen, das schwöre ich. Also, Buam, hau dich hin, gell? Guter Trick dabei. Die Kugel. Aha, jetzt is er fällig. Der Drachenpfeil, toll, brauch ich gar nix. Die unerbittliche Macht is erwünscht. Aber der Dödel liegt. Zieh ihn aus. Die Talmor-Robe, gut, die kann ich behalten. Schnee mit eurem Blut färben. Des Auge aktivieren, ja, bloß nix. Ich wusste, ihr würdet es schaffen. Ich weiß nicht. Ancano ist fort. Aber was immer er mit dem Auge getan hat, dauert offenbar noch an. Ich habe keine Ahnung, was wir machen sollen. Quaranir. Wer is en Quaranir? Ich arbeite an einem sehr wichtigen Forschungsprojekt. Das kann ich euch versichern. Ein wichtiges Forschungsprojekt. Beim Sitzen oder was? Quaranir. Und der befindet sich hinter mir. Ah, da is er. Hey, Jimmigo, der Undertaker. Wir wussten, dass ihr Erfolg haben würdet. Euer Sieg hier rechtfertigt unseren Glauben an euch. Ihr habt euch mehr als würdig erwiesen, die Akademie von Winterfeste zu leiten. Die Akademie leiten? Bist du dammisch oder was? Das Auge ist instabil geworden. Es kann nicht hier bleiben, sonst könnte es eure Akademie und diese Welt zerstören. Es muss gesichert werden. Ancanos Handlungen beweisen, dass die Welt für ein solches Ding noch nicht bereit ist. Wir werden es sichern. Zunächst einmal. Jetzt habt ihr die Gelegenheit, eure Akademie weiterzuführen und euer Leben weiterzuleben. Unser Dank gebührt euch, Erzmagier. Befördert zum Erzmagier. Was treiben wir jetzt hier da? Also, Buam, ich geb euch en guten Tipp. Schmeißt es vom Fenster aus. Heiliger. Ihr habt es geschafft. Die Akademie ist dank euch wieder sicher. Ich wusste, dass ihr das Zeug dazu hattet. Ich wage zu behaupten, dass die Psijicks recht haben. Meiner Meinung nach hat es niemand mehr verdient, Erzmagier zu werden. Hier, betrachtet diese als euer Eigentum. Und ebenso die Wohnräume des Erzmagiers. Wenn ihr einen Rat braucht, findet ihr mich hier. Toll. Jetzt bin ich Erzmagier und kann überhaupt nicht zaubern. Hilfe gebrauchen, das kannst du vergessen. Ich gebe gern etwas von dem weiter, was ich weiß. Geht da was? Jawohl. Zauber und Beschwörungen für jene, die sie anwenden können. Zauber und Beschwörung. Da kriegt er von mir, pass auf, meine Schriftrollen. Da hab ich genug davon. Ein Magierlicht braucht aa keiner. Lähmen, da hammer nix. Die Steinhaut braucht aa keiner. Hau's weg. Weg das. Und ihr hat, was hat denn ihr? Ein Stecker? Na gut, passt schon. Bis zum nächsten Mal. Toll, ich bin fort. Gemächer des Erzmagiers. Da drin. Wo haust der Erzmagier? Waren das die Gemächer, oder wie? Die kenn ich ja schon. Die Leute sagen, Himmelsrand sei einer der gefährlichsten Orte auf Tamriel. Die Leute plaudern viel. Ich glaube, da irren sie sich. Es ist großartig. Wenn er da gelungen ist. Und ich bin stolz, es meine Heimat nennen zu dürfen. Zwergendolch. Gestungene Stiefel. Seelenstein. Sind die voll? Also, Burm, ich bin fort. Ancano ist genau der Grund, weshalb wir... Triff Kalia in der zersplitterten Flasche. Aber ich möcht jetzt eigentlich, ja, pass auf, die Sach mit den Labyrinthion und den Masken. Das wollt ich mache. Bauplan, da drüben. Wobei.